chats and connective social media, and the amount of data being collected. The amount of tracking on almost any website that you go to. You probably want to control who has that information. And it can be used to decide things that affect people's lives. It's not a question of whether or not you have anything to hide. It's more about whether you desire or not to share something. Ja, grüßt euch Leute, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf unserem Kanal. Ja, ich hatte vorweg jetzt schon mal einen kleinen Trailer für das Projekt davor geschoben, also bevor jetzt das Video losgeht, damit ihr schon mal den ersten Eindruck davon habt, um was es heute geht. Das heißt, wir wollen uns heute mal das Deepin-Projekt Anyone anschauen. Der eine oder andere hat es wahrscheinlich schon mal gesehen, gehört oder irgend sowas in der Richtung. Das war früher mal Artor bzw. Artor Protokoll, heißt jetzt Anyone und wird halt eben 2025 richtig gut performt, meiner Meinung nach. Und das ist halt eben auch der Grund, warum ich euch das heute hier vorstelle. Weil es natürlich auch in diesem Projekt die Möglichkeit gibt, auch nebenbei wieder ein paar Kryptos zu verdienen. Ja, ist halt eben ein Deepin in einer einzelnen Form. Ansonsten ist es halt eben ein VPN. Also ein VPN-System könnt ihr euch halt eben so vorstellen, ähnlich wie NordVPN, nur dass ihr halt eben mit euren Anyone-Knoten oder mit eurer eigenen Installation halt eben zum Netzwerk beitragt und ihr halt eben mit Anyone-Token dafür belohnt werdet. Ja, die Seite, wo ich mich gerade befinde, ist anyone.io, da könnt ihr das Ganze nochmal durchlesen. Hier steht auch nochmal, worum es geht. Es ist halt eben Datenschutz, dem jeder vertrauen kann. Im Gegensatz zu einem VPN kann das Anyone-Netzwerk sie nicht verfolgen. Alle Daten werden unter den Relay-Betreibern fragmentiert. Die Anreizen halten, einen Knoten zu betreiben, erfahren sie mehr über das Netzwerk. Das bedeutet, dass jeder mit so einer Node sozusagen, also ist halt eben auch so eine Art klassisches Traffic-Netzwerk, sage ich jetzt mal, auch durch die Knoten oder durch die Relays. Nur halt eben, dass der Traffic bzw. der ganze Traffic fragmentiert wird, sodass halt eben irgendwelche Rückschlüsse nicht mehr gezogen werden können. Das heißt, auch solche Geschichten, wie man es halt eben bei Mysterium hatten kann, hier dementsprechend auch nicht mehr passieren. Das heißt, die Geschichte ist sicher. Nichtsdestotrotz, bitte do your research. Solche Projekte haben auch immer ein gewisses Risiko, von daher informiert euch bitte zusätzlich selbst. Ja, Datenschutz und Deepin jetzt Plug and Play, das heißt Anyone, es gibt mehrere Möglichkeiten im Projekt Anyone mitzumachen sozusagen. Das heißt, es gibt zum einen dieses Relay, das seht ihr hier dementsprechend, so sieht das Teil aus. Wir gucken uns das auch gleich nochmal mehr im Detail an, das Teil. Also das kann man auch jetzt momentan bestellen, ausgeliefert wird das halt eben Februar, März nächsten Jahres. Aber das gibt es dementsprechend schon. Die erste Charge davon wurde verschickt, das heißt, es sind schon viele von euch unterwegs. Habe ich auch gesehen, in Deutschland sind schon viele unterwegs, die das Teil schon nutzen. Ja, und wie gesagt, ich finde es halt eben ein relativ cooles Projekt, was halt eben auch für 2025 wirklich eine gute Alternative sein muss. Zum einen als eigenes VPN zu Hause, das heißt, und auch als anderes zum Knotenbetreiber, dass ihr halt eben nebenbei noch was dazu verdienen könnt. Ja, es gibt natürlich dann auch SDKs, wo halt eben Entwickler ein bisschen im System rumbasteln können sozusagen. Das ist jetzt nicht so meine Baustelle, möchte ich euch ganz ehrlich sagen. Ja, aber Leute, die mit SDK unterwegs sind, wissen Bescheid sozusagen. Und dann halt eben hier nochmal die Datenschutzökonomie. Ihr seht hier, wer alles dahinter steckt. Also Peak zum Beispiel, dann Superchain, Gaming und du vielleicht. Ja, werden wir halt dementsprechend mal schauen. Wir werden auf jeden Fall ins Projekt einsteigen. Ja, und hier steht es auch nochmal, Dezentralisierung schafft Privatsphäre. Wie ich es ja eben schon gesagt habe, geht es halt eben darum, ein VPN-Netzwerk aufzubauen, das halt eben anonym für jedermann ist. Ihr seht es auch nochmal. Das heißt, verschlüsseltes Hopping ist damit dabei, Proxy für jede Anwendung, KI-optimiertes Routing etc. Hier ist der Anreiz. Das heißt, jeder, der hier dementsprechend mitmacht, bekommt auch eine Vergütung, Anyone-Token. Den gucken wir uns auch gleich nochmal an. Und das Ganze ist natürlich dezentral, wie halt eben auch jedes Deepin sozusagen ist.
Das D für Deepin steht ja für dezentral, wisst ihr ja. Ja, jeder kann dabei sein. Wir gucken gleich mal genau, wie es funktioniert. Ich würde euch nur jetzt erstmal ganz kurz das Gerät selber vorstellen. Also das gibt es hier bei Anyone aktuell im Shop. Seht ihr hier der Anyone Router sozusagen. Kostet hier aktuell 380 Euro. Da kommt halt eben noch Versand und die Einfuhrumsatzsteuer mit dazu. Kommt auch immer drauf an, aus welchem Land das versendet wird. Ihr seht halt eben, so sieht das Teil letztendlich aus. Das bedeutet, hier ist noch ein USB-Stick, ein USB-Kabel, noch ein Dongle mit dabei etc. Das braucht ihr auch dementsprechend alles. Und ihr habt natürlich auch die Möglichkeit, diesen Anyone Router bei euch zu Hause selbst zu nutzen. Ja, seht ihr dementsprechend hier. Das kommt halt eben so in diesem Kombinationspaket an. Ja, und ja, wie gesagt, anyone.io ist die Seite, guckt es euch mal an. Für alle, die sagen, naja, schwierig, ich will es lieber aus dem deutschen Handel haben, habe ich natürlich auch eine Alternative für euch letztendlich. Und zwar bei unseren Jungs von Enchantment. Ihr seht hier aktueller Preis 452,20. Der Anyone Router auch hier in der Pre-Order. Hier wird auch nochmal erklärt, was es halt eben ist, wie es funktioniert und so weiter und so fort. Hier seht ihr dementsprechend auch mal Lieferumfang, also zweite Wi-Fi-Antenne, Stromkabel, USB-Stick, Verpackung etc. Und ja, wie gesagt, so sieht letztendlich das Teil aus. Wir haben natürlich auch hier nochmal einen kleinen Rabatt für euch am Start. Das bedeutet, wenn ihr euch den in den Warenkorb reinlegt, ich habe das schon mal getan, halt ist der falsche drin, E-Tier haben wir jetzt drin gehabt. Genau, wir packen uns den mal ins Pre-Order in den Warenkorb rein. Wir gehen hier dementsprechend mal auf Auschecken. Und zwar könnt ihr nochmal $20 sparen durch den Code CryptoStar. Also nicht Stars, sondern durch den Code CryptoStar gibt es nochmal 19 Euro Rabatt. Da seid ihr effektiv bei 441. Das würdet ihr auch ungefähr bezahlen, wenn ihr hier bestellt. Das heißt, hier kommen nochmal die Versandgebühren dazu, plus die Einfuhrumsatzsteuer. Da sind wir ungefähr bei dem Preis, weil Enchantment macht da eigentlich relativ gute Preise. Ja, wir gucken einfach mal. Genau, erst den Social Channel. Ich möchte mit euch dann nochmal die Dokumentation anschauen. Ich habe ja gesagt, es gibt mehrere Möglichkeiten bei Anyone mit teilzunehmen. Das heißt, man muss ja nicht zwangsläufig so ein Relay betreiben, also ein Relais betreiben, sondern es geht auch anders. Also ihr seht ja nochmal den Social Media Kanal, also ihr seht, hier ist einiges los. Knapp 70.000 Follower und hier wird halt eben auch regelmäßig informiert über das, was gerade los ist im Projekt, was als nächstes kommt etc. Auch hier bitte wichtig, do your own research. Ja, ich möchte hier nicht, dass ihr euch irgendwas kauft und dann es letztendlich nicht funktioniert. Das ist halt eben auch nicht unser beziehungsweise Anliegen auf unserem Kanal. Ja, die Dokumentation, auch diesen Link packe ich euch in die Videobeschreibung rein. Hier findet ihr im Grundprinzip alles, was ihr wissen müsst. Das heißt, hier findet ihr zum Beispiel die ganze Setup-Geschichte. Das heißt, ihr habt einfach die Möglichkeit, eure Relais hier dementsprechend aufzusetzen. Oder halt eben auch andere Möglichkeiten. Also ihr habt auch die Möglichkeit, das Ganze, also Anon ist quasi die Node, die läuft. Ihr habt auch die Möglichkeit, das Ganze auf ein Linux-System zu installieren. Ich habe es ausprobiert, ich kriege es bei mir nicht zum Laufen, beziehungsweise ich kriege ein Fingerprint nicht abgerufen. Da muss ich auch nochmal gucken, wieso, weshalb, warum. Also wie gesagt, wer ein bisschen basteln möchte, basteln mag, kann halt eben sich mal durch die Dokumentation durchlesen sozusagen und kann halt eben mal schauen, ob ihr es zum Laufen bekommt, wenn ihr zum Beispiel ein Linux-System am Laufen habt. Ansonsten, wie gesagt, kann man sich auch das Relay quasi besorgen, also das Teil hier sozusagen, dann funktioniert das auch. Ansonsten gibt es hier unterschiedliche Möglichkeiten, mit dran teilzunehmen am Netzwerk sozusagen. Ja, also das ist schon richtig gut. Ja, dann gibt es auch noch die andere Seite von Anyone. Ich habe ja gesagt, es ist so eine Art, oder es ist eine VPN-Geschichte. Das heißt auch, man kann das nutzen. Das bedeutet, man kann zum Beispiel für macOS, Windows, Linux beziehungsweise durch Hardware kann man seine eigene Anyone VPN-Verbindung aufbauen. Ihr seht hier dementsprechend auf den ganzen Geschichten könnt ihr euch zum Beispiel die Software runterladen. Das heißt zum Beispiel entweder hier haben wir den ZIP-Installationspaket und dann könnt ihr euch mit dem Netzwerk verbinden und dann könnt ihr quasi auch anonym surfen. Ich sage es mal relativ einfach. Ja, das Ganze geht natürlich auch auf Linux, Mac OS und so weiter und so fort. Ja, das bedeutet, hier ist die Möglichkeit da, letztendlich dran teilzunehmen. Ja, was gibt es dran zu verdienen? Und zwar ist es halt eben so, hier seht ihr nochmal die Tokenomics. Momentan ist es halt eben so, dass die meisten
Rewards an die Relay-User rausgehen bzw. rausgehen werden. Das Ganze läuft aktuell dementsprechend schon. Ja, das bedeutet, ihr seht auch, es gibt ja auch einen Kurs dazu. Also wenn wir mal schauen, ich habe das jetzt mal bei CoinMarketCap aufgemacht. Wir haben aktuell einen Kurs von 1,29. Ich habe mal einen Monat aufgeworfen, um mal das Potenzial auch zu zeigen. Ihr seht hier dementsprechend, wo das jetzt auch losging, wo alle Deepin-Projekte so ein bisschen im Pump waren, hat es natürlich auch Anyone mit hochgezogen sozusagen. Und ihr seht hier quasi auch den Token, wie das aktuell aussieht. Und dieser Token wird halt eben auch ausgeschüttet auf eure Ethereum Wallet sozusagen. Und das seht ihr hier. Und ich denke mal, also wie gesagt, ich finde es ein cooles Projekt und das ist halt eben der Grund, warum ich es euch hier letztendlich vorstelle. Ja, wichtig, ganz, ganz wichtig. Halt, stopp. Guckt euch bitte diese Dokumentation letztendlich an. Hier steht im Grundprinzip alles drin, was wichtig ist und ihr könnt das auch natürlich durchtesten. Alles kein Thema. Die Website dazu ist anyone.io. Da könnt ihr euch auch dementsprechend nochmal zusätzlich informieren. Bitte informiert euch auch zusätzlich. Hier habt ihr die Möglichkeit, auch die Hardware zu kaufen. Seht ihr hier einmal hier, beziehungsweise auch nochmal bei Enchantment. Für diesen Preis, den ihr letztendlich hier seht, ist eigentlich auch ein relativ guter Preis. Und dann werden wir mal sehen. Also aktuell, wenn ich das richtig gelesen habe, ich glaube in den Docs stand das irgendwo, werden momentan täglich knapp 2500 Anyone-Token ausgegeben. Das wird natürlich auch im Laufe der Zeit mehr. Ja, das heißt, desto mehr Knoten quasi mitmachen, desto mehr Token werden auch ausgeworfen. Das heißt, ich kann euch jetzt aktuell nicht direkt sagen, wie viel jeder Anyone-Node quasi bekommt am Tag. Aber spätestens nächstes Jahr wird es das auch dementsprechend lohnen. Und wenn man mal guckt, ich habe glaube ich sogar einen Explorer. Genau, bei Deepin Hub gibt es einen kleinen Explorer, da kann man mal gucken. Das ist quasi der Bereich in Deutschland. Das heißt, der eine oder andere von euch hat Anyone schon dementsprechend laufen. Alle, die es laufen haben, lasst einfach mal einen Kommentar da, ob es läuft, ob es richtig läuft, was ihr damit jetzt schon bekommen habt, etc., damit halt eben unsere Zuschauer wissen, ob es sich halt eben lohnt oder auch nicht. Ansonsten Like und ein Abo natürlich nicht vergessen, wisst ihr Bescheid. Genau, ansonsten, Leute, soll es das von mir gewesen sein. Das war die kurze Vorstellung zu Anyone. Also wie gesagt, ein dezentrales VPN-Netzwerk, wo jeder mitmachen kann, was auch jeder dementsprechend nutzen kann. Ja, das System ist live. Guckt euch an, bitte do your own research. Das ist keine Verkaufsempfehlung, das ist keine Finanzberatung, aber das ist eventuell die Zukunft, was anonymes Surfen angeht. Von daher, ihr wisst, wie es ist. Wer früh einsteigt, hat immer mehr davon. Von daher soll es das von mir gewesen sein. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Bis die Tage. Bis später. Ciao.